Sommer Am Abend schweigt die Klage des Kuckucks im Wald. Tiefer neigt sich das Korn, der rote Mohn. Schwarzes Gewitter droht über dem Hügel. Das alte Lied der Grille erstirbt im Feld. Nimmer regt sich das Laub der Kastanie. Auf der Wendeltreppe rauscht dein Kleid. Stille leuchtet die Kerze im dunklen Zimmer. Eine silberne Hand löscht sie aus. Windstille, sternlose Nacht. Und, für die Zeit. Und jetzt mal aus. Bis zum nächsten Mal. Bis zum nächsten Mal.